Eine gut gepflegte Dreizimmer-Etagenwohnung ist hier zu vermieten. Sie befindet sich in Offenbach Stadtmitte. Die Wohnung verfügt über einen Balkon, 2 Schlafzimmer, ein Badezimmer und einen Keller. Die Ausstattung befindet sich in einem gepflegten Zustand. Bei einer Wohnfläche von ca. 78 Quadratmetern beläuft sich die Gesamtmiete dieser Etagenwohnung auf 825 €. Für weitere Informationen stehen wir Ihnen unter eingeblendetem Kontakt gern zur Verfügung.